Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ui. Mr hei da Verdacht uf Drogenhandel bim Weedshop bim Strand. Si da mehreri Laschtwaage ausparkt und isch chli verdächtig, bitte um Verstärkig. Da eine kurze Anweisung an die Verstärkung. Bitte ohne irgendwelche Auffälligkeiten anfahren. Schön ruhig, wir sind da gerade verdeckt hinten dran bei Postleitzahl 8213. 8213 im Strässchen hin. Also bitte verdeckt anfahren. Verstanden. Aspirant, wo bist I bis am Beobachte aus der Ferni und bis jetzt no nüt gseh. Ah ja, ich seh dich. Bleib einfach dort hinten, wir tun sie jetzt mit dem Auto schnell zutrichtern und dann warten auf Eingreifen und schauen, dass sie dich nicht sehen, wenn jemand dort ist. Verstande. Aha! Bestätige, es si Lüt i de rote Weste, sehr wahrscheinlich LCN. Die si irgendöppis am Iilade bim schwarze Mule. Verstanden. Tom Kiefer, Steinberg, antworten. So, verstanden. Hättet ihr die Möglichkeit, auch noch anzufahren, antworten? Kann ich machen, ja. Verstanden, perfekt. Die si irgendöppis am Durchfunke und es het e rote Töff vor dem Weedshop no. Also dann warten wir auf Herrn Key und dann, ja, schachteln wir die zu. Einer isch grad um e Weedshop gsäcklet. Sie si z zweit drusse. Ja. Ja, sie fahren weg mit dem Mule. De Mule müsse mer an, da isch öppis Illegals drin. Okay, ich nehme die Verfolgung auf, ich komme von vorne von der Hauptstraße. Ich mache ihn zu, ich kann anhalten. Der andere isch hinge bim Burrito, bim schwarze Burrito rumgumpe. Die si nume die zwei. Bis jetzt, was ich hab gseh. Also die können wir locker festnageln. Den festnageln und den mit dem Burrito. Mit dem Mule. Ich glaub, er hat die Mule hinter dem Weedshop schon einparkiert. Ja, verstanden. Die zwei, beide beim Weedshop wieder am Rumsäckeln. Einer haut mit dem Töff ab. Jungs, machen Zugriff, ja. Verstanden. Ich dreh durch am Nachrücken! Das muss echt nicht sein. Eng nicht. Ja, wenn wir da Razzia durchführen. Wenn das euer Ernst It was at this moment that he knew. He fucked up. Eng jetzt doch mal. Guten Abend, können Sie kurz stehen bleiben? Perfekt. Müsst kurz einen Ausweis sehen, bitte. Ja, Waffenholster. Ja, Aspirant, ja. Guten Abend. Ist typisch Fraktion Waffenholster. Kollege, Ja, können haben Sie Sie einfach- Waffenholster für das? Ja, sorry, ich Nein, bin grad nein, da. Ich habe nur den Waffenholster, das kann fahren jetzt nicht am Ablegen. Für mich, das ist noch Karneval Also, bei mir. dann Haben Sie kurz Ausweis, bitte. Nein, Sie können mich gerne durchsuchen, wenn Sie wollen. Ich habe nichts dabei. Perfekt, merci. Ich lasse So, euch Moment. nicht durchsuchen. Hat er etwas Illegales dabei da in den Autos? Nein. Nein, Sie können gerne hinschauen. Ich habe gesehen, ich habe doch noch etwas dabei. Ich habe 4 mal 100 Gramm Blue Deal dabei. Das habe ich aber zugesteckt bekommen von jemandem, ich weiß nicht von wem. Ich habe das jetzt noch gerade gesehen. Ich habe in meine Hosensäcke geschaut. Ihr könnt sonst gerne meinen Burrito dort hinten durchsuchen, dort ist nichts drin. Guten Abend, bitte auch kurz einmal den Weedshop anfahren am Strand. Jawohl. Müsste offen sein, wenn nicht offen ist, müsst ihr es mir sagen, dann mache ich schon auf. Einmal den schwarzen Burrito aufmachen, bitte. Ist das deiner? Negativ. Oh, irgendwas bist du bei dir, aber. Positiv. Das Auto lasse ich zu. Das dürfen Sie nicht einfach durchsuchen. Verdacht auf Drogenhandel. Handel? Handel? Was für Handel? Sie haben keinen Waffenschein. Demnach müsste ich Ihnen eine Handfessel anlegen. Ja, nee, Alter. Ja, Eng. bleiben Sie voll stehen. Stehen Wenn Sie bleiben. mich komisch rot. Einfach stehen bleiben. Ich dreh durch am Nacken! Ey, ich bekomme wie viel Monate? 50, 60? Wegen Easy. Sitz von Kurzwaffen, Waffe ohne Waffengesetz. Du hältst deinen Schnauze. Und dann, wenn sie mein Auto noch durchsuchen, alles Mögliche. Brüder, ich hab Termin. Ich hab Termin, Brüder. Ciao.